Hi Leute, die meiste Frage, wo mir gestellt wird, wie kriege ich raus, welcher Dietrich für welches Schloss perfekt ist oder geeignet ist. Da gibt es kein Allheilmittel für, ihr müsst es einfach durchprobieren. Es gibt manche Schlösser, die gehen sehr leicht mit der Snake auf, manche pickt man wieder mit dem Hook. Ja, einfach verschiedene Sachen durchprobieren. Das ist genauso, wo setze ich den Spanner an, oben oder unten. Es kann beides funktionieren. Jedes Schloss ist unterschiedlich und jedes Schloss ist was Besonderes. Und Lockpicking ist ja so, dass man sich die Mühe macht, dieses Schloss zu erkunden, das zu öffnen. Und ja, den größten Fehler, den man machen kann, dass man sich immer einen Druck setzt und sagt, pass auf, ich muss das jetzt ganz schnell aufkriegen. Das ist falsch. Jedes Schloss hat seine Eigenheiten, auch ein ganz kleines Billigschloss kann euch bis zur Verzweiflung bringen. Und wenn der Schließkern vielleicht ein bisschen rückelt oder irgendwas passt da nicht mehr, das Schloss ist alt, vielleicht ein bisschen eingerostet. Also es gibt immer wieder Möglichkeiten, dass es nicht funktioniert oder es schwieriger funktioniert. Somit einfach durchprobieren, nicht aufgeben, die Zeit nehmen, das ist das Wichtigste, Geduld. Und ja, viel Spaß dabei. Ciao.